Okay, so I will record now for everybody who cannot attend personally. Yeah, and I will just introduce you both in German language. That's all right, sis. Yeah. Alicia, should I translate the introduction for them or not? Also Ich mach in Deutsch. Okay. Musst du nicht. Okay, danke dir. Schön, dass du wieder hier bist. Okay. Ihr Lieben. So, ich werde euch jetzt ein bisschen über Garra Rrana erzählen. Oh, sollen wir was für Aiden singen zuerst? Ich glaube, er muss in die Windeln machen. Das ist das Okay. Hältst du ihn sonst immer ab? Nee, aber manchmal weißt du ja, dann dauert. Willst du ihn nehmen? Okay, danke schön. Ah, ja, so süß. I love babies so much. Beauty. Yes. Yeah. This is the future. Okay. Yeah. Our ancestors. So my husband is taking him now, and so I can tell a little bit about you. So, ich mache das jetzt auf Deutsch, ihr Lieben. Also Garra Rrana erhielt ihr Wissen und ihre Weisheit durch die Führung und Verbindung mit den Ahnen, indem sie auf den Traumpfaden ihrer afrikanischen Vorfahren wandelte. Um die Erde und die Menschheit im Prozess der Transformation zu unterstützen. Als Medizinfrau arbeitet sie mit verschiedenen pflanzlichen Arzneimitteln, baut Brücken, leitet Zeremonien und verschiedene Heilungsrituale und stellt Heilwerkzeuge her, um Anleitungen zu geben, um die Reise des Lebens zu unterstützen und die Menschen an ihre eigene Wahrheit und ihre göttlichen Qualitäten zu erinnern. Sie kanalisiert durch kraftvolle Lieder und Tänze, um Menschen mit ihrem Herzraum zu verbinden und Erleichterung auf allen Ebenen zu bringen. Garra Rrana trägt Wasser, die Essenz des Lebens, als Aktivator für all ihre Energiearbeit und bringt das Bewusstsein für die Kraft und die Lehren der Natur, um uns alle dazu zu führen, die eigene Wahrheit in Kraft und Liebe zu leben. Und Dragga, auch bekannt als Kodjo, Sohn des Mondes, stammt aus Surinam und ist ein Nachkomme der indigenen Bevölkerung von Surinam und Sohn Afrikas. Schon in jungen Jahren lernte er, die Elemente der Natur zu verstehen. Inspiriert von der Anleitung seiner Vorfahren und ihrer alten Weisheit, wirkt er hartnäckig dafür, die Lebensqualität der Menschen zu verbessern. Durch das Matriarchat seiner Familie wurde ihm die Weisheit weitergegeben, heilende Produkte für Körper, Geist und Seele herzustellen. Er nahm sich die Zeit, diese Weisheit seiner Ältesten und Vorfahren zu studieren und lernte auf das zu hören, was die Natur lehrt, zusammen mit Coaching, Achtsamkeit und verschiedenen Massagetechniken. Dadurch ist er in der Lage, Menschen Erleichterung zu bringen, sowohl geistig als auch körperlich. Dragga hilft den Menschen, ihren inneren Führer zu finden. Unter Verwendung der Elemente der Natur führt er Heilsitzungen durch. Um den Körper zu befreien und den Geist zu öffnen, ist er hochqualifiziert in der Durchführung von Energiearbeit, wie zum Beispiel Energetik, Massagen, Stimmheilung und Wasserreinigungsritualen. Alle werden von den Vorfahren geleitet und mit den Geistern verbunden. So I'm so happy that you are here with us today. I was just reading that you are also so connected with the water, and we just did a water ceremony yesterday, because yesterday we had in the Mayan calendar the Day of the Water. Beautiful. Beautiful. Also Alicia hat gesagt, dass sie sehr glücklich darüber ist, dass sie erfahren hat, dass die beiden auch mit Wasser arbeiten, weil gerade gestern hat sie eine Wasserzeremonie durchgeführt, weil sie gestern eben dafür auch den entsprechenden Tag im Maya-Kalender hatten. Yeah. And so you sent me already the program for today. I will also introduce it to the people who are watching in Germany, in Switzerland, in Austria, and I think in more countries. So today, also heute geht es um das folgende Programm, das die liebe Garra Rrana mir noch zugesendet hat.
Es geht darum, Channeling, Gebete zu singen. Es geht um Befreiung. Es geht um die Erklärung unserer Körperintelligenz. Sie werden uns erklären, was Orishas sind. Und sie singt für uns einen Channeling-Song, um alle empfangenen Informationen auch in uns wachzurufen. Im zweiten Teil geht es wieder um einen öffnenden Song, einen Medizinsong. Es geht um eine Wiederverbindungsmeditation und darum unseren, hilf mir mal Svenja, Upgrade Your Body Elemental. Sozusagen das Körperbewusstsein anzuheben und sich selber sozusagen ja ein Upgrade zu geben, ja, eine Anhebung. Genau. Ja. Und dann werden sie die Orishas für uns einladen und dann das Gebet, das Endgebet sprechen. Ja, ich freue mich sehr. Ich hoffe, ihr freut euch auch, oder ich bin mir sicher, ihr freut euch auch, dass die beiden zum ersten Mal hier mit uns sind. Garra Rrana und ihr Bruder Dragga. Herzlich willkommen. Welcome. I'm so glad that you are here, and I'm sure everybody will enjoy your ancient wisdom that you are sharing with us today. Thank you, sister, for inviting us, me and my brother, and we feel really, really welcome. So thank you so much for. Dankeschön, Alicia, dass du uns eingeladen hast, mich und meinen Bruder. Wir sind sehr glücklich darüber. Vielen, vielen Dank. Yeah, so I will give the word to you now. You can start. Thank you, Grand Rising, beautiful people. Welcome in our circle. We like to start with a prayer, a channeling prayer to opening the energy and connecting with each other, so we all together can go in this circle to sharing from the heart. Sie sagt herzlich willkommen allen lieben Menschen, die hier versammelt sind in diesem Zirkel. Sie wird jetzt mit uns einen eröffnenden Channeling-Song singen, damit wir hier alle mit unseren Herzen verbunden sind und in diesem Zirkel ankommen. And directly after that, we are going to do a libation, and we'll explain later what a libation is. And so just open your heart and connect with everything what comes towards you. I'm singing in a language what brings message, so it's not an understandable language. So just feel with your heart, feel the frequencies what's coming towards you to receive the blessings from above. Ja, sie sagt, nach dem Song wird sie eine Libation mit uns machen. Sie wird noch genau erklären, was das ist. Und jetzt wird sie für uns diesen Song in einer fremden Sprache singen, den wir alle mit dem Verstand nicht verstehen können. Und sie lädt uns dazu ein, uns unsere Herzen zu öffnen und diesen Song mit dem Herzen zu verstehen und das zu begrüßen, was durch sie, was zu uns kommen möchte. I hope the sound is good enough. I will hear it if it's not. So I'm playing an instrument and we'll sing. So I hope we did a good sound check for you, so that you will receive it in a nice way. So Thank you. Ready?
Wayuna ye haya ananana ya ananana ye Libiuna ye haya ni wakagina Yesu yakunu na de Libriuna guida kwa ananana ya ananana ye okunona hi mama waye nakwaya Yesu kuye mi mama ye ye wakuna inaye uyi aya uye maya iyukuinadi uyunaye aye mukaya iliyunaye oya sila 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 mama sila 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 ya ya oh sila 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 weye kumbura Yesu ukuyana kwaye umakwanda na ye maya sila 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 Waya kwaya busuye kwamu mina kwaye waya sana kwaye unaya kwandi mina kwaki kwaye wana kwa miyeye osuye miyeye. Welcome, everybody. We would like to do some libation. Libation by throwing water for our ancestors. Herzlich willkommen, jedermann. Wir möchten jetzt gern die Libation machen, und zwar dadurch, dass wir mit diesem Wasser arbeiten. Since we're entering the age of what we in the West call Aquarius, it's a beautiful tool to use to give thanks, to honor, and to respect our elders. Seitdem wir in das Zeitalter des Aquarius eingetreten sind, ist Wasser ein wundervolles Werkzeug, um zu danken und uns mit den Ahnen zu verbinden. I give thanks to the energy which surrounds us all,
Ich bedanke mich bei der Energie, die uns alle umgibt. You have many names, Du hast viele Namen, but we all can feel your presence. aber wir alle können deine Präsenz spüren. I ask from you, dear, intelligent, universal energy, Ich frage dich, hohe Intelligenz, und bitte um universelle Energie, to send down your messengers towards us. sende bitte deine Botschaften hier runter zu uns, So we can understand your light, your language, your love. damit wir dein Licht, deine Sprache und deine Liebe verstehen können. I libate this water for all that walk the earth before us. Er befreit dieses Wasser für alle, die vor uns auf dieser Erde gelaufen sind. I connect with you through this water because it holds a lot of knowledge and wisdom. Er verbindet sich und uns mit dem Wasser, weil es sehr viel Wissen und Weisheit enthält. I ask of you to surround us with your warm, kind, but strong energy. Ich bitte dich, bitte sei bei uns mit deiner liebevollen, warmen, aber doch sehr starken Energie. I throw this water for all families, including my own family. Er gibt dieses Wasser für alle Familien, für seine Familien und für alle anderen Familien auch. I throw this water so we can unite as the human family through the wisdom of our ancestors. Er opfert dieses Wasser, damit wir uns alle verbinden können mit der Weisheit unserer Ahnen. Together as one consciousness, we can harvest knowledge and change our way of being. Alle zusammen mit einem vereinten Bewusstsein können wir ernten und wir können alles zusammen verändern. I ask of you to stand by me, protect me, to serve me, enlighten me. Er fragt diese Energie, ihm beizustehen, ihn zu erleuchten und bei ihm zu sein. Thank you, dear mother Danke. of this earth. Yes. Danke dir, liebe Mutter, danke dir, lieber Vater, danke dir, liebe Mutter Erde. Thank you for providing for us on a daily basis. Danke, dass du uns das alles gibst auf einer täglichen Basis. I will share this water with you and all of our children. Ich werde dieses Wasser mit dir teilen und mit all deinen Kindern. Ashe, Asheo, Ashe. Grand rising, everybody. Ashe. Ashe, Ashe, großes Erwachen für uns alle. Ashe. Ashe, a word of affirmation. An affirmation we say on the end of a prayer to empower. Ashe ist ein Wort aus ihrer Sprache und Ashe sagen sie am Ende eines Gebetes, um diese Kraft freizusetzen. To lift the prayer up to above. Also
sende das Gebet nach oben, to complete our prayers. um unsere Gebete zu vollenden. It's a power of change. Das ist die Kraft der Veränderung. Grand Rising, where we start always to greet someone. Grand Rising, großes Erwachen, das ist die Art, wie sie beginnen, jemanden zu begrüßen. We say in Grand Rising to give thanks. Thanks that our spirit come back in our body. Sie sagen im großen Erwachen, danke, danke dafür, dass unser Geist zurück in unseren Körper gekommen ist. So after sleep, when we wake up, Also nach dem Schlaf, wenn sie aufwachen, giving thanks for waking up and rise. bedanken sie sich, dass sie aufgewacht sind. Man steht sozusagen auf. Because when you sleep, your physical body is in rest. Your conscious mind is in rest. Weil wenn du schläfst, ist dein Körper in Ruhe. Dein bewusster Verstand ist in Ruhe. Your subconsciousness, your unconsciousness are in a state of traveling. Dein Unterbewusstsein ist in einer Art des Reisens, befindet sich in einem Zustand des Reisens. That's when you experience like a dream state. Das ist, wenn ihr träumt und wenn ihr Träume erfahrt. Emotions are messengers from the subconscious mind. Gefühle sind Botschaften vom Unterbewusstsein. And this is positive to use these messengers for a more productive behavior. Und es ist sehr gut, diese Gefühle zu nutzen und zu fühlen, um ein besseres Verhalten an den Tag legen zu können. Emotions, memories, all that. Emotionen, Gefühle, Erinnerungen, alles das. So by speaking out Grand Rising, by saying Grand Rising, related to the topic where we're going to speak about today, the elemental body, the body intelligence. Also, wenn wir dieses Wort benutzen, Grand Rising, großes Erwachen, gerade wenn wir auch über das Thema Körperintelligenz sprechen wollen, dann You are celebrating and acknowledging this elemental body. dann feiern wir diesen elementaren Körper. Yeah. So, Grand Rising, you all. So, Grand Rising, you, großes Erwachen euch. Remember that you can use this on daily basis when you start your day to acknowledge your body intelligence by speaking out Grand Rising. Und sie möchte uns daran erinnern, wenn wir das täglich aussprechen, großes Erwachen, zum Beispiel direkt nach unserem Aufwachen, dass wir uns dann an diese Körperintelligenz erinnern und uns damit verbinden und damit auch dankbar sind. So life is like a cycle. We're going, all of us, we're going through this cycle. Also das Leben ist wie ein Zyklus und wir alle gehen durch diesen Zyklus des Lebens. A cycle of getting born, coming to earth and dying. Es ist ein Zyklus von geboren werden, zur Erde kommen und am Ende endet dieser Zyklus mit dem Sterben. I started to understand that dying is not the end. Sie hat angefangen zu verstehen, dass das Sterben nicht das Ende ist. We already exist before we come here on earth. Wir existieren schon, bevor wir hier auf diese Erde kommen. We can become our ancestors when we're leaving. Wir können sogar zu unseren eigenen Vorfahren werden, wenn wir kommen bzw. wenn wir gehen. Or spirits, or becoming an Orisha. Unser Geist kann ein Orisha werden. Later we will explain what Orishas are. My brother Dragga will explain later.
Später wird Ihr Bruder Dragga erklären, was Orishas genau sind. And these ancestors are there to taking care of us and to connect with us, to share their knowledge and wisdom. Diese Vorfahren sind dazu da, um sich mit uns zu verbinden, um auf uns aufzupassen und um ihre Weisheit mit uns zu teilen. Communicating with us. Sie sprechen zu uns. If you didn't fulfill your destiny here on earth, you can come return and you can incarnate. Wenn du deine Bestimmung, dein Schicksal nicht erfüllt hast, dann kannst du nicht zurück auf diese Erde kommen. Did I understand that right? I'm not sure. Did If you? No, if you will come back Yeah. to the earth. Yeah. You will come back. Yeah. So if I do not fulfill my destiny, if I do not am not successful in this life, then I will come back here and have a new start in a new life and try again. New So, cycle. Okay, Yes. new cycle. Ja. Okay, ich habe es falsch verstanden. Also, wenn man seine Bestimmung in diesem Leben nicht erfüllt hat, dann kommt man am Ende wieder auf diese Erde und kann es dann im nächsten Leben eben wieder versuchen. So this cycle of getting born and dying, coming and leaving has stages. Also dieser Zyklus von geboren werden und sterben, hat verschiedene Stufen. We're going to get prepared to a certain life we're going to live on earth and going through the states to request for a good Ori. Your Ori is your divine self, your higher self. Okay, I hope I understood that right. I just tried, or maybe I just asked. Want So to hear it again? yeah, I would like to hear it again. So we got prepared into a certain life we're going to live on earth. Ja. And we're going through the stage of requesting for a good Ori. So we can go to the stage to request ourselves for a good Ori. For good Ori. And your Ori is the higher self, higher divine self. self. Yeah. So before we come to this life, we are prepared for this life we have. And in this life, we try to do the stages of transformation as good as we can. And if we do it good, then we get a good Ori, or we become more of our Ori. Did I get it right now? If you come back to Earth, if you're going back, if you're going to need to go back, then you're gonna request. When it's time to go back, you're requesting for a good Ori. Okay. Yeah. Now, so if I go back, if I die, then I can for my next life ask if I can please get a good Ori, so that it is more easy for me to fulfill my my mission here on Earth. Ja. Hey? Ja? Ja. Okay, also es ist so, dass wir, bevor wir geboren werden, auf dieses Leben vorbereitet werden. Und wir haben in diesem Leben gewisse Aufgaben zu erledigen. Und gerade wenn wir aus diesem Leben scheiden, also wenn wir sterben, dann können wir eben nochmal fragen, ob wir ein gutes, höheres Selbst bekommen. Ein höheres Selbst, was uns dann eben in der nächsten Inkarnation unterstützt, diese Aufgaben, die wir hier auf der Erde zu erfüllen haben, unsere Mission zu erfüllen. Yes, beautiful. Yeah. Yes. And so if you really think about this, then we built our own Ori. We built our own higher self. We build it here in this realm, but we also build it in the realm where, we don't actually can see what's happening there, but we can communicate. Yeah. So by constantly coming back, we're transforming, but we're also nitpicking to get a good Ori. So our high consciousness, our higher self, will get smarter and smarter and smarter in helping us passing the test of life, which we will do. Genau, also es bedeutet, dass unser höheres Selbst, dass wir das in diesem Leben jetzt formen und auch
wenn wir sterben in dieser anderen Welt, formen wir da auch weiter dieses höhere Selbst. Und durch all unsere Inkarnationen wird unser eigenes höheres Selbst immer besser und besser und besser und kann uns dann natürlich auch viel besser unterstützen, unsere Seelenmission hier auf der Erde zu erfüllen. Yeah, and choosing then also your own destiny. So you choose how do you want your life to be here on this planet when you go back. Ja, und du kannst halt, wenn du zurückgehst, also nachdem du gestorben bist, vor der nächsten Inkarnation, dir eben auch aussuchen, wie wird dein Schicksal sein? In welche Lebensumstände möchtest du hineingeboren werden? Das entscheidet man vorher auf Seelenebene. Yeah. And then the next state is that we're gonna meet our soul. We're gonna meet our soul to inform them the purpose of going to Earth and also the duration, the time. Aha, und der nächste Schritt ist also, nachdem wir uns für unser Schicksal entschieden haben, dann treffen wir unsere Seele, informieren diese Seele über unser Ziel auf der Erde und auch über die Zeit, die wir auf der Erde sein wollen. Yes. And then in the next stage, after that, we got given our soul of our personality, so our ego. That is going to be chosen for us. Okay, I have to ask, I'm sorry. After meeting our soul and informing her for the purpose, and then we're gonna get the ego. The essence. First we have the essence, and after we have the essence, then we got the ego, right? The essence, yeah. Then you got given the ego, your personality. Mm-hmm. So, for instance, you will get this connection, which we call the soul. Yeah. Which is a pure connection. It's just pure connection. We cannot touch it. It's deep soul. It's a deeper understanding of the soul. Yeah. Then once we've harvest this soul, yes, we are coming back, and then we get they pick for us our personality, the way we're gonna behave. So depending on when you're born, especially, but we will get this personality assets, which will then be placed on top of this pure soul, which is a pure connection, just a pure connection with the divine. Mhm. Ja. Genau. Also nachdem wir dann unsere Seele bekommen haben, und diese Seele ist eine pure Verbindung zum Göttlichen. Ja, es ist was ganz Reines, was ganz Pures. Und wenn wir das bekommen haben, dann bekommen wir erst unsere Persönlichkeit, sowohl, I think, the positive aspects of personality and the negative aspects of the, and the negative perspective we call ego, right? A part of it, yes. Ja, genau. Also wir kriegen die positiven Persönlichkeitseigenschaften und die negativen Persönlichkeitseigenschaften, und gerade diese negativen Persönlichkeitseigenschaften, die nennen wir ja eben dann auch oft Ego. Ego is not especially negative. Oh, sie sagt gerade, das Ego ist nicht ausschließlich negativ. It can be very useful. Es kann eben sehr hilfreich sein. Yes. But that's another topic. Aber das ist ein anderes Thema. Yeah. So then finally, after all these stages, you are gonna embrace the forgetfulness of the tree of life and the tree. Or maybe you translate first. Then after all this, you're gonna embrace. Also nach all diesen Schritten, die wir gerade beschrieben haben, wirst du dann den Baum des Lebens umarmen. Yes, and the forgetfulness of the tree of life is the forgetfulness of the creation which was planted, and this will be restored. Und nachdem wir den Baum des Lebens umarmt haben, werden wir halt all das, was davor passiert ist, vergessen. Aber es ist dann nicht weg, es wird nicht gelöscht, sondern es wird in diesem Baum des Lebens
gespeichert. Ich frage da nochmal kurz nach. So, everything which is deleted in our brains because when we embrace the tree of life, but it is stored in this tree of life, right? It is not gone. It is not completely deleted. It is stored. It's not longer in our mind, but it is stored in that tree of life, right? Ja. Genau, also es ist so, wie ich erklärt habe, wenn man diesen Baum des Lebens umarmt, dann vergisst man eben alles, was vor der Geburt war und wie man Seele und Personalität bekommen hat. Und dann wird es aber in diesem Baum des Lebens gespeichert. Ja. Ja. So when we got born, we got all this genetic material, these programs of genetic material given to us. And it is in every cell, molecule, and electron, in every cell of our body. Genau, und wenn wir geboren werden, dann bekommen wir diese ganzen genetischen Informationen. Und diese genetischen Informationen sind in jeder Zelle unseres Körpers gespeichert. And this is from all lifetimes. So not only from this life, but from all lifetimes. Und dieses Wissen ist nicht nur von diesem Leben, was dann kommt, sondern auch von allen Leben, die wir davor hatten. Das ist in unserer DNA und in jeder Körperzelle gespeichert. Yes. And that is your body intelligence, your body elemental, your spirit body. Und das ist deine Körperintelligenz, dein elementares Körperwesen, dein spiritueller Körper. And this body intelligence is creating a new body, so every lifetime. Und diese Körperintelligenz kreiert einen neuen Körper, und zwar für jedes deiner Leben. And it's responsible for all functions of your physical form. Und dieser ist verantwortlich für all die Körperfunktionen in deiner physischen Form. Your emotional, your mental, and your physical bodies. So for the flow and the movement of the whole energy. Also für alles, für deinen Emotionalkörper, für deinen Geist und aber auch für den Fluss deines Energiefeldes. So it's the caretaker of your physical form. So that you can move, that you can walk, that you can speak, that you can do things. Also dieses ist der Beschützer deiner körperlichen Form, sodass du dich bewegen kannst, dass du sprechen kannst, ja, dass du all das tun kannst, was wir so tun. Yeah, so it's the caretaker, your caretaker. That you can... Ist dein Beschützer. Yeah. So this has a divine structure. Huh? It is in all your cells. So, for example, if you have a cut in your hand, or you cut yourself, or you hurt yourself, then this body intelligence knows exactly how to heal that, to close it. Genau, also diese göttliche Struktur, diese göttliche Intelligenz ist in all deinen Zellen. Und als Beispiel, wenn du dir zum Beispiel mit dem Messer in den Finger schneidest, dann weiß diese göttliche Körperintelligenz ganz genau, wie man das zu heilen hat. Yes, and I hear you already said that. That's also the blueprint of your cellular structure, your DNA and your RNA. I think you already told that, is it? Yeah, when you first said, like, when you're born, then every information goes into that RNA and DNA. Yeah, So that's what I translated. Genau, und sie sagt halt aber auch, dass diese göttliche Struktur, dieser Beschützer, der ist sozusagen sogar noch vor der RNA und DNA da und ist sozusagen die Vorlage dafür, um die jedes Leben zu machen. Ja. So it knows exactly where all this information in you is stored. It knows everything. Also, es weiß alles und es weiß ganz genau, wo in dir die korrekten Informationen zu finden sind. So everything what you ever experienced, everything, your thoughts, your emotions, all your feelings, all these traumas what you have with you, everything what you see, everything what you hear, everything what you feel, it's all stored there, and it sees everything as the truth, as a fact. Genau, alles ist einfach darin gespeichert, alle Emotionen, alle Erinnerungen, auch alle Traumata. Und einfach alles ist darin gespeichert und alles, was da gespeichert ist, das betrachtet dein Bewusstsein sozusagen als Fakt, als Wahrheit. Yeah.
It is your biological, spiritual ancestor heritage patterns in the blood and the body. Also es ist sozusagen dein spiritueller und biologischer Vorfahre und auch somit Ratgeber, der in deinen Zellen gespeichert ist. Yeah. So if you reconnect with this body spirit, this form, which is your consciousness in you. Also wenn du dich damit wieder zurückverbindest, mit dieser Körperintelligenz, mit diesem Bewusstsein, was in deinem Körper ist, Then you bring awareness of your past life and the importance of your ancestor wisdom. dann bekommst du Klarheit über dich und über deine Inkarnationen und wirst eben auch mit deinen Ahnen und deren Weisheit verbunden. So by connecting with this elemental, you can receive the wisdom and the knowledge and information. Also wenn du dich mit diesem Elementarwesen verbindest, kannst du das Wissen und die Weisheit von ihm erhalten. So awakening yourself is also awakening your body intelligence. It's awakening all your cells. Also Erwachen ist ist eben auch, dass du deine Körperintelligenz erwachen lässt und dass jede einzelne Zelle in deinem Körper eben auch erwacht. And we can deprogram this intelligence with our thoughts to change the cellular patterns, to change the behaviors, to change our, for example, habits and addictions, to change the emotional feelings. We can change that with our thoughts. Und mit unseren Gedanken können wir alles verändern. Ja, auch in diesem Elementarwesen, wenn wir uns damit verbinden. Wir können auch Süchte loslassen. Wir können schlechte Verhaltensweisen loslassen. Mit unseren Gedanken können wir all das zum Positiven beeinflussen. Yeah, all the wounds, all your traumas. Alle alten Wunden, alle alten Traumata kann man damit heilen. We can change it to another reality, and come more in harmony with it. Genau, man kann es in eine andere Realität verändern und mehr in Harmonie mit diesen Dingen kommen. Coming in self-love and finally coming in the state of unconditional love. Um dann vor allen Dingen in das Bewusstsein der Selbstliebe zu kommen. Und nachdem man in der Selbstliebe ist, kommt dann die, I know the word in German, unconditional love. Bedingungslose Liebe, genau, in den Status der bedingungslosen Liebe können wir dann kommen. Yeah. So the lower frequency that you brought with you, they can be restored. Also diese niedrigen Frequenzen, die wir mit in dieses Leben gebracht haben, die können wir verändern. Die können wir überschreiben. And we can work with this body consciousness, our cellular body, which are connected with all the electrons, all body, in all spaces and between. Und so können wir mit diesem Elementarkörper arbeiten, weil der uns wirklich mit allem verbindet und uns die Möglichkeit gibt, all das zu verändern, was wir verändern möchten. So with our thoughts, we can change this program. We can change our reality. Also mit your thought program. Mit unseren Gedanken können wir unsere Gedankenprogramme transformieren und verändern. Und ja, wir können unsere Realität verändern durch unsere Gedanken. And it has a beautiful light line connected with the light of the source, all that is. Und es hat ein wunderschönes Licht, einen wunderschönen Lichtkörper und der ist direkt verbunden mit dem großen Licht von allem, was ist. It's connected with the Father-Mother energy. Es ist verbunden mit der Vater- und Mutterenergie. With the divine energy. Mit der göttlichen Energie. And with all the higher beings, und mit allen höheren Kreaturen, mit allen höheren Energien. So by reconnecting and bringing yourself in an alignment. Also wenn du dich selber mit diesem Bewusstsein wieder verbindest und dich in diese Ausrichtung bringst, can give you experience of bliss, of unconditional love, connected with the Father-Mother gods. Dann bekommst du diese Glückseligkeit, diese Erfahrung der
unkonditionellen Liebe, dieser universellen Liebe mit der Verbindung zu Mutter Erde und zu Gott. Everything starts to come in union, and you can bring in more higher frequencies. Alles fängt an, eins zu werden und du selber kannst mehr höhere Frequenzen aussenden. So if you don't know yet this body intelligence, if you never ever heard about it, this is a chance to reconnect with it and acknowledge this intelligence. Wenn du also noch nie von dieser Körperintelligenz gehört hast, dann ist jetzt der Moment, wo du dich wieder mit ihr verbinden kannst und sie ehren kannst, sie annehmen kannst. Because it's in constantly service, very humble and in service for your physical form. Weil sie dient dir immer, die ganze Zeit. Sie ist immer für dich da, während du hier in deiner physischen Form bist. So let's acknowledge and give thanks to this elemental. Also lasst uns sie ehren und diesem Elementaren danken. And let us build up a better relationship so we are more in tune with ourselves and we started to understand also the higher frequencies. Ja, also lass uns mehr damit verbinden und in Ausrichtung bringen, damit wir auch mehr diese höheren Frequenzen aufnehmen und verstehen können. Because if we started to come in a better relationship with this intelligence, we started to recognize the higher frequencies much better. We started to understand and trust more on our intuition. Weil wenn wir eine bessere Beziehung zu dieser Körperintelligenz haben, dann verstehen wir uns selbst besser, wir verstehen die höheren Frequenzen besser und dann wird einfach alles besser. So it can be the key to a healthier, better life, a key to self-healing. Das kann der Schlüssel sein, um ein besseres Leben zu bekommen. Das kann der Schlüssel sein zur Selbstheilung. Come into acceptance, compassion, In die love. Akzeptanz zu kommen, in seine Passion zu kommen, in die Liebe zu kommen. Send that to your elemental body. Das alles zu deinem Elementarkörper zu senden. Because if you do that, you are acknowledging yourself, you lifting up that self-love, self-acceptance for yourself. Weil wenn du das machst, dann erhöhst du auch deine Selbstliebe. Du erhebst dich selbst. So let's start today to upgrade and acknowledge and reconnect with this beautiful, beautiful intelligence, your body elemental, also called body spirit or body intelligence. It has many names. Let's reconnect and come in alignment with your higher self, your elemental body, and the light from the Most High. Let us come in alignment so we can receive all the beautiful blessings from above and connecting with the spirits. Also lass uns jetzt uns damit verbinden, damit wir all diese wunderschönen Segnungen von oben erlangen können, damit wir uns in Ausrichtung mit dieser Liebe und diesem Licht bringen. Lasst uns jetzt mit dieser Körperintelligenz, mit diesem geistigen, körperlichen, spirituellen Bewusstsein verbinden. Ashe. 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 So that was a lot of information, I think, huh? Also das war ganz schön viele Informationen, sagt er. Yeah. But knowing, I say, Yes, go but on, bro. knowing, if you don't really directly understand it, because it goes fast, that doesn't matter because your body intelligence already hear it. So it's already there in your memory stick. It's your memory stick. So it's already there. So you don't have to be worried because it's already programmed in your memory stick. Also macht euch keine Sorgen, wenn ihr das jetzt nicht versteht, oder verstanden habt oder nicht alles verstanden habt, weil es ist schon in deiner Körperintelligenz drin. Alles das, was gesagt wurde, hat auch deine Körperintelligenz schon gehört und es ist wie ein Memory Stick, also wie eine kleine Festplatte in dir und da ist halt diese Information schon drauf gespeichert und sie hört die ganze Zeit mit und wird sich wieder erinnern, auch wenn dein Tagesbewusstsein das jetzt sozusagen nicht alles fassen konnte. Vertraue darauf.
And then later in the meditation, then we go into the action mode. So then all comes clear because your body knows, and you started to react if you started to name things. So the action part will come, and then the higher understanding of everything is falling on its place. Genau, nachher in der Meditation wird auch der aktive Part kommen. Ich glaube, in Deutschen sagt man, da wird es euch wie Schuppen von den Augen fallen. Also da wird einfach alles einsacken und ganz klar werden und alles, was gewusst werden muss, wird an seinen Platz rutschen. Ashe. Ashe. So thank you very much for translating. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you, Sissa. Yes. I thank you. In the second half of this program, my sister will do a guided meditation. And in this meditation, she will talk us through how to connect with this body elemental and how to use it as a tool to put in our feelings. Yeah. Im zweiten Teil dieser Veranstaltung wird seine Schwester uns das eben alles erklären und für uns erfahrbar machen. Und wir werden uns mit dieser Intelligenz verbinden und auch mit den Emotionen. So the beauty of our ancestors is that they started recognizing these body elementals. Also die Schönheit unserer Ahnen liegt darin begründet, dass unsere Ahnen eben das Wissen darüber hatten, wie sie sich mit diesem Körperelementarwesen verbinden konnten. Und sie haben es eben auch getan. Sie haben sich mit diesem Körperelementarwesen verbunden. Yes, and they started calling these aspects of nature. Yeah, so these elements, these body elements, or this body consciousness. Yes, we see them as a form of energy which we can address to. Ja, und sie haben dieses Körperbewusstsein eben als Teil der Natur erkannt und als Form von einer Energie, mit der man eben auch sprechen kann, mit der man arbeiten kann. So, for instance, if we go to the temples of ancient Kemet, what we know as Egypt, and we go to those temples, you can translate. Ja, genau. Also jetzt kommt ein Beispiel, wenn man zum Beispiel zu diesen alten ägyptischen Pyramiden, zu diesen Tempeln geht, dann you will see how our ancient people described all these energies and gave them names. Dann wird man sehen, wie unsere Vorfahren halt diese ganzen Energien beschrieben haben und welche Namen sie ihnen gegeben haben. Yes, and then these names, most of us know now as spirits or as gods or things like that, yeah. But diese Namen, also heutzutage denkt man an sie als Energien, als Geister oder auch als Gottheiten, aber the ancient Kemet, they call this the Neteru from nature. Also die alten Kemet, what did they call it? So the people from Egypt, the old Egyptians, Also die alten Ägypter, they call this energy Neter. Sie haben diese Energien Neter genannt. Exactly. So different ancestors from the African continent, they call them Orishas. Und andere Vorfahren aus anderen afrikanischen Kontinenten haben diese Energien Orishas genannt. Different ones will call them the spirits. Wieder andere werden sie the spirits, also die Geister nennen. Yes. So what I'm trying to say is this energy field, there are different ways to communicate with it. Also was er sagen möchte, ist, dass dieses Energiefeld, es gibt da verschiedene Möglichkeiten, mit diesem Energiefeld in Kontakt zu treten und zu kommunizieren. Absolutely. And it will all be derived into the elements.
Und es wird, I did not understand it. It will all be derived into the elements. Yes. So These are the words, but I yes, have problems to get the translate sense. this. Yes. So this energy, yeah, Mhm. it will be empowered by a certain element. Genau, also diese Energien werden ermächtigt durch ein bestimmtes Element. Exactly. And we will, after the how do you say it, after the meditation, yeah, the Yeah. field will be clear. Because my sister will make the field clear, this will be a good time to start calling some names so we can understand how it feels. And this is what we're trying to do in the next part, so after the break with y'all. So we can start to feel, yeah, and be connected with this body element, with this element of nature, with this cosmic deity. Genau, also nach der Meditation wird es Klarheit geben in uns und dann können wir anfangen, diese Namen zu nennen. Und wenn wir diese Namen nennen, können wir dann auch diese Energien fühlen und haben dann sozusagen Klarheit, wen wir da anrufen und können das genau spüren in uns. Yes. So we can receive the teachings, Also maybe not on this moment, Mhm. but they will know, the body element will know when to give the teaching. Genau, also wir werden dann diese Lehren empfangen, vielleicht nicht sofort in dem Moment, aber unser Körperbewusstsein, unsere Körperintelligenz wird für uns wissen, wann wir diese Lehren empfangen dürfen. Yes. Yeah. So this is it, I think, for the first part of our teaching. So if there are any questions we should ask, we should answer before we go to the next part, then just please let us know. Can I add something? Yeah, of course. To make it clear, so we're going through meditation in the second part to align, to reconnect, and we're making a sacred safe space for yourself to put yourself in, so you can go through all these stages with this elemental body to let go things where you're still attached with and it's not needed anymore in this life. So to let go all of that, you go through all these things by naming it. And because you are then in a very sacred space with yourself and very receivable and open, that is the moment where we're going to introduce these energies in. So this is the perfect moment to open the field for that. Genau, sie wollte nochmal sagen, dass wir in und nach der Meditation diesen heiligen, sicheren Raum für uns selbst kreiert haben und kreieren können und sie uns das für uns kreieren. Und in diesem Raum werden wir durch alle Stufen hindurchgehen und genau sehen, was können wir loslassen, was brauchen wir in dieser Inkarnation nicht mehr und das lassen wir dann auch los. Und wenn wir das alles losgelassen haben, dann können wir die Namen von diesen helfenden Energien eben aussprechen und auch sind wirklich offen und rein, die wahren Botschaften zu empfangen. Und ja, und ihr Bruder hat jetzt nochmal gesagt, bevor wir jetzt starten, hat er den Raum geöffnet, ob es noch Fragen gibt und die würde ich dann natürlich auch übersetzen. So there's the first question I read. It says, which names should we say? Beautiful, beautiful, beautiful. Wunderschöne Frage. Yes. So, for instance, in first, I will only say my own name, yeah, to start with, because I'm a body elemental too, right? Genau. Also erstmal am Anfang würde er empfehlen, nur den eigenen Namen zu sagen, weil jeder einzelne von uns ist ja auch ein Körperelementarwesen. Yes, but we will guide you through a safe space where you can start chanting different names. Yes, and the best thing would be if after this ceremony, you can find out from your own wisdom and lineage, which will be the names. Yeah. So if I'm, for instance, in ancient Egypt, I would call upon
the sun, Ra, you know. But when I'm in ancient Ghana, I would call upon Isi, which is the same sun. When I'm in India, I would call upon Surya. You understand? So we will do it from our perspective, but we invite you, yeah, to go on this path and try to find those that surround you. In the meditation, my sister will also invite the name calling. So maybe you will get a name in your head and then you can call that name. Yeah. Genau, also Sie sagen, dass Sie natürlich in diesem sicheren Raum einige Namen vorgeben werden, die wir dann ausprobieren können, aber Sie laden dich besonders dazu ein, dich mit deiner Ahnenlinie zu verbinden und vielleicht bekommst du sogar in deinen Kopf gewisse Namen gesagt von deiner Ahnenlinie und sie laden dich ein, für dich dann im Anschluss diese Namen auszusprechen. Er hat zum Beispiel ein Beispiel gebracht, es kommt auf deine Herkunft an. Wenn du in Ägypten lebst, dann würdest du diese gewisse Energie Ra nennen. Wenn du in Ghana lebst, würdest du diese gleiche Energie aber Isi nennen. Und wenn du noch woanders lebst, dann würdest du diese Energie Surya nennen. Aber das sind 3 Namen für die gleiche Energie. Und es ist aber wichtig oder es ist besonders hilfreich für dich selber, wenn du herausfindest, aus welcher Ahnenlinie stammst du und wie haben deine Ahnen diese Energie genannt, weil das dient dir am meisten. Ja. And we are also supporting by calling in from our lineage, and also I will speak out also loud my name of my elemental body. So asking my body elemental to support your body element to start communicating with you. Genau. Also sie wird anfangen natürlich die Namen und den Namen des also ihres eigenen Körperelementars zu nennen und ihrer Körperelementare. Und dadurch, dass sie mit ihren verbunden ist, werden sozusagen unsere Körperelementare das eben auch spüren. Und wir gehen halt von der Tradition von Garra und Rrana aus, aber das wird unsere eigene Erinnerung wird hochkommen und dann können wir zu unseren eigenen Ahnen gehen. Yes, because if you have a name of this elemental body, it has a name, so it can give you the name. Then it's easier to reach out directly, yeah, when you have a name. So it's very helpful. But we will go through it in the meditation, and it will all be guided. So don't worry. Genau, also es ist besonders hilfreich, eben wenn du die Namen dieser Kräfte kennst, weil du sie dann viel leichter um Hilfe anrufen kannst. Aber das werden wir alles in der Meditation zusammen machen und sie werden uns helfen. Yes, thank you so much. I also have a question. It's so touching to listen to you, and it remembers me also of the words of the Mayan elders, because they also say we have everything within us. We just have forgotten. So if we remember, we will remember like our destiny and our ancient wisdom that is deep inside of us, but also it can cure or heal our DNA, right? Yes. Because it works on every level. That's how I feel it. Yeah. Yes. Yeah, right. Yes, I think you're so right, sister. All across the world, I think all natives, they will give you the sort of same story, right? And it's all gonna be like, we know, we are programmed, and even now in science, yeah, they store DNA. How do you say it? They stored information on DNA on skin. So this company, Microsoft, they can store data on your skin. Yeah, and retrieve it. So they put a picture on your skin and they retrieve it. Yes. So, and now they found out that on one hand, they can put all the data of Silicon Valley, just one hand. So we must be extraordinary humans, extraordinary beings. And it's up to us to unlock these,
to unlock all of these presents that they put in us, so we can start unraveling them and be more centered in life. Yeah. And it's so important, especially in this time, right? Yeah. Can I translate now? Sorry. Also Alicia hat gefragt, also in der Maya-Tradition ist es halt so, dass die Maya eben auch sagen, wir tragen alles in uns. Und sie sagte, wenn wir diese Meditation machen und uns mit diesem Körper elementar verbinden, hat sie gefragt, ob es dann nicht auch unsere DNA repariert und dass es sozusagen auf jeder Ebene wirkt, ja, körperlich, spirituell, geistig, alles. Und das haben sie bejaht. Und dann bekamen wir die zusätzliche Information, also dass es eigentlich in allen alten Kulturen war dieses Wissen bekannt, dass wir das alles so viel Wissen in uns tragen. Und jetzt hat aber auch die Wissenschaft herausgefunden, speziell die Firma Microsoft, dass man eben auch Informationen auf unserer Haut speichern kann. Und das ist wie ein Bild und das kann man auf der Haut speichern. Und er sagte, in einer Hand kann man zum Beispiel die kompletten Daten aus dem gesamten Silicon Valley speichern. Das heißt, wir sind eigentlich außergewöhnliche Superlebewesen, die unglaublich viele Informationen und Weisheiten in sich tragen. Und wenn wir uns mit diesem Körper elementar verbinden, dann können wir unsere eigenen Superkräfte sozusagen entfalten. Und wir können uns dazu entscheiden, Zugang zu all diesem Wissen und zu all diesem Bewusstsein zu erlangen. Yeah. Yes. Beautiful translation. Connecting with with your ancestors also. Right? Yeah, I hear often people saying, I don't know who my ancestors are. How can I connect with them? No, also through your elemental body, through this intelligence. Ja, genau. Also und da kann man sich natürlich vor allen Dingen durch diese Intelligenz mit den Ahnen verbinden, weil sie hört oft Menschen, die sagen, ich kenne meine Ahnen nicht, ich habe überhaupt keine Informationen zu meinen Ahnen. Und sie sagt, doch, die sind in dir und liegen, du bekommst sie durch die Verbindung mit deiner Körperintelligenz. So here's a question in the chat. I wonder what informations they want to put into our bodies by the mRNA vaccine. Yes. Also in German, hier fragt natürlich jemand, dass sie sich darüber wundert, welche Informationen sie wohl durch diese mRNA, genau, RNA ist da drin, durch diese mRNA-Impfung, Corona-Impfung, denn in uns speichern wollen. Yes. So, the key in all of us to be self-centered will lead to a cure on this whole RNA thing. Yeah. Because we're talking about something from outside of us, what will be put inside of us. Yes. So if we start cleaning ourselves from the inside and restructure this DNA, then this whole thing doesn't affect us. Yes. Another thing is, the more we are empowered to fill our own cup with our own energy, the less energy can cross into us. So balance is balance, and there will always be people or things thrown at us, but this is nothing new. It is new. The only thing that is new is how we react to it. Yes. So that's my standpoint on the vaccines and stuff like that. So one moment. So you think this vaccination does not have an effect on us if we are really connected with our body intelligence, then we could easily throw it out or so. Yeah, to be exact, we shouldn't. To begin with, if we nurture our body element or nurture our DNA right, then we won't be in a position when we need to get the shot. Yes. Right. So you also very think it's not a good idea to take. Yes, but if they blindfold me and they take me and in the nighttime they shoot me, I can
Yeah. Okay. And then if that happens, Okay. yeah, then I am aware that Okay. everything happening in my body, I'm cleaning myself constantly. Okay. So this thing they want to do now can be the same as MK Ultra. It can be many things. Yeah. But I keep this away from me by invoking my own power and changing my own DNA on a daily basis. Okay. And you say if every being on this earth would do this, we would clean all the earth and we would wipe everything away. And maybe because is it your point of that if now the people are awakening and that's why they come with a shot because they want to stop this awakening, right? Because if everyone would do this awakening, all the earth would be clean and good and green, right? Yeah, they will give you war, they will give you drought, they will give you everything. So this is the outside, and they will always do it. They will always do it, and they will always find a way. Yeah? So we try to find and keep the way of the ancients, so we don't have to interfere with these things. Okay. Keep your cup full. Yes. So keep your cup full. Imagine that the creator is the chalice. And we are the little cups out of this chalice. So if you keep your cup full and connected with the chalice, then you're good. Yes. Okay, also der Schlüssel zur Selbstheilung und zur Heilung der Erde ist eben die Verbindung zu diesem Körperelementar. Und das hat sie gerade auch nochmal sehr schön gesagt. Wenn du dich selber mit dieser Energie verbindest und wenn du deine eigene Tasse sozusagen mit dieser eigenen Energie immer wieder füllst, dann kann von außen eigentlich keine Energie da reinkommen und dich da wieder rausbringen. Und auch diese Corona-Impfung, also das ist etwas von außen, Informationen, die da in dich reinkommen wollen. Und erstens mal ist es ja so, dass die Menschen, die erwacht sind und die dieses Bewusstsein haben, also die lassen sich so eine Impfung natürlich überhaupt nicht geben. Ne? Erstens. Aber angenommen, man würde einen bewusstlos machen, dich ins Krankenhaus zerren und dir, während du bewusstlos bist, so ein Ding reinhauen, dann, wenn du ja aber vorher sowieso schon das Bewusstsein hast, dann kannst du das alles rausschmeißen, weil sie laden uns dazu ein, unsere RNA und unsere DNA in der täglichen Routine sozusagen neu auszubilden und immer wieder neu auszurichten. Und wenn du damit verbunden bist, dann brauchst du im Außen vor gar nichts Angst haben. Auch nicht, das ist das, was sie schon immer getan haben, die äußeren Kräfte. Sie haben dir Krieg gegeben, sie haben dir Sachen weggenommen, sie haben versucht, deine Gesundheit zu zerstören, Chemikalien auf dich draufzuschütten. Wenn du in der Verbindung mit deinem Körperelementar und somit mit dem Göttlichen bist, dann kann dir das alles nichts anhaben. Und dann kommst du auch aus der Angst raus. Yes, and beautiful translation. Beautiful translation, sister. Thank you. Thank you. And here's do we have time for one or two more questions or not? Do we have? I don't know. Yeah, we have. I don't know. Alicia? Here's another question, but I think from what we now know, it's just yes. Can I clean my body from heavy metals too? Yes. Yeah, yes. Absolute. Yes, you will clean it by meditation, but you will also clean it by using certain herbs which are ionizing, so they will pull those metals from the body, and you can then throw it up or via the pissing it out or sweating it out. Yeah. So it's very difficult. Yeah, and it's our ancestors used to work a lot with quick in the gold mining. Yeah, for the gold mining in the gold mining industry. Yeah. So and it's a heavy metal, quick. I don't know if we know. Yeah. And this heavy metal was used a lot. And what we see nowadays is that the young people, so like 2 generations ago, they died very young because they work with this metal. Yeah, all the fish, everything in the river will die. It's very bad for nature. But the older ones, they didn't have it. And they always told us, before you do this work, you got the
mentally rid yourself of getting this metal into your body. Yeah. You understand? So, but once we get old, yeah, then we don't do it and we don't listen to the elders. And then now we see the consequence of it. Yeah. So the mental game is very, very important in weakening something that has challenged us or attacked us. Yeah. And then after, we looked in nature to see what in nature, yeah, is a medicine is helping us. Which herbs can we take to help this mental process also going through the body? And those two we combine, and this is medicine. Genau, also er hat jetzt nochmal erklärt, bei Schwermetallen natürlich ist es nicht einfach, aber man kann diese Schwermetalle loswerden. Und zwar erstens durch die klare Entscheidung, das nicht in deinen Körper zu lassen. Ja, es ist da außen, aber ich lasse es nicht rein. Durch Meditation, durch jede Meditation